Moin meine lieben Freunde und herzlich willkommen zu einer schönen, spontanen Bodensee-Runde. Ich liebe es. Ich bin früher immer im Winter gefahren, aber ich wollte einfach Freiheit geniessen, einfach schön chillig fahren und das ist einfach brutal. Schau mal das an, das ist einfach brutale Aussicht, da am Bodensee entlang zu fahren. Aber wenn wir jetzt nur mit knapp 80 fahren und in diesem Video geht es ein bisschen darum, warum du sofort jetzt den TÜV, schau mal, warum du sofort jetzt den TÜV-Ausweis solltest machen. Der grösste Grund, ich finde wirklich einen krassen Grund, du sagst mal, du bist jetzt 20, hast vielleicht oder sag mal 18, hast die Lehre gerade frisch gemacht, alles deine Überlegung ist, einen TÜV zu kaufen oder ein Auto zu kaufen. Ich würde dir wirklich empfehlen, einen TÜV zu kaufen. Erstens einmal ist ein TÜV kostengünstiger als ein Auto. Also, es gibt viele, die den Kopf schütteln, die sagen, nein, ist nicht so. Aber hier jetzt einmal, sagen wir mal, ein TÜV für 6000 Franken, schaust, was du da für eine geile Maschine bekommst, die teilweise brandneu, und was du für ein Auto bekommst, für 6000 Franken. Logisch gibt es auch gute, das ist vielleicht ein krasser Vergleich. Ja, eben, es ist einfach so, es ist einfach richtig günstig. Es ist wirklich günstig. Es gibt Leute, die jetzt den Kopf schütteln und sagen, TÜV ist nicht günstig. Kommt natürlich darauf vor, was du für einen TÜV hast. Wenn du Panigale V4S hast mit 200 PS, dann ist es natürlich noch etwas anderes, als wenn man zum Beispiel jetzt, wie ich, einen Honda habe mit 55 PS. Also ist ganz klar, es kommt natürlich darauf vor, was du für einen TÜV hast. Ist ganz klar. Und dann kommt dazu, ich finde einfach, TÜV-Fahren ist einfach ein unbeschreiblich befreiendes Gefühl. Also schau, ich bin jetzt da angefahren, wenn du zum Beispiel jetzt, du hast Fitness gemacht, du hast gearbeitet, du weißt nicht mehr, was du machen willst. Entweder willst du den ganzen Tag Fernsehen schauen, oder du sagst, hey, wir gehen eine kleine, kannst auch mit der Freundin oder wie auch immer, oder mit den Kollegen, gehst du ein Türchen fahren. Dann gehst du einfach ein bisschen TÜV fahren. Es ist einfach ein beschreibendes Gefühl. Man lernt auch wirklich nette Leute kennen. Also ich habe jetzt nicht viel mit TÜV-Fahrern zu tun gehabt, bis auf jetzt diese Woche. Einmal habe ich den TÜV relativ weit weg gehabt, ich konnte zum TÜV laufen und dann habe ich den Helm und natürlich TÜV-Kleider angehabt, den Helm in der Hand gehabt, TÜV-Kleider dabei gehabt und habe, wie sagt man, und dann hat mich einfach ein wildfremder Typ, ich bin wirklich, das ist wirklich kein Witz, bin ich dem auf den Roller gestiegen und der hat mich dann zum TÜV gefahren. Also das wäre mir sonst nie passiert. Ich hatte zwar keine Nummer austauscht, nichts, wäre vielleicht noch cool gewesen. Er hat gemeint, er fahre sonst nicht Roller, er hätte auch grosse Maschinen. Oder ich war gestern im Deutschen gewesen, dann ist mir der TÜV angelaufen, ich muss, wie gesagt, ich muss die Batterie wechseln. Hat mir einfach wildfremde Leute geholfen, den TÜV anzuschieben. Ohne, dass ich es gefragt habe, dass sie zu mir gekommen, hey, ich helfe den TÜV anschieben, weil sie sehen, dass ich alleine probiert habe. Also das ist wirklich herzensliebe Leute. Und es gibt jetzt viele Leute, die ich kenne, die würden sagen, ja, wenn ich weiss, wie ich Auto fahre, wenn ich jetzt TÜV fahren, dann ich will mich direkt umbringen. Muss ich ganz ehrlich sagen, ist nicht so. Also ich weiss, wie, wenn du Auto fährst, du hast also wenn ich jetzt auf den TÜV steige, ist es bewusst, ich weiss bewusst, hey, ich muss anders fahren, ich muss vorausschauend fahren, ich muss auf alle schauen, da kommt das Auto raus, ich muss schauen, wo das anfährt, da hat es Fußgängerstreifen, ich muss schauen, ob da Leute drüber laufen, ich muss auf alles schauen und also das kann man nicht vergleichen, ja, ich weiss, wie ich Auto fahre, ich will mich auf den TÜV umbringen. Also das finde ich wirklich ein dumme Ding, weil man muss sich das Risiko bewusst sein beim TÜV fahren, ganz ehrlich. Man muss sich das Risiko bewusst sein und ich finde das wirklich ein dummer Vergleich. Das ist das Street Food Festival, da bin ich jetzt gestern gewesen, und zwar da, Steckborn. Geile Band war da gewesen. Genau. Und du kannst wirklich vergleichsmässig günstig fahren mit dem TÜV. Ich habe jetzt mit dem TÜV, tut mir das Tanken überhaupt nicht weh.
Ganz ehrlich. Und der TÜV leer ist, sage ich, oh YOLO, ich danke schnell, 15 Stutz ist der Bock voll und ich kann wieder 300 Kilometer fahren. Also, versteht ihr? Das ist wirklich für mich etwas Geiles, dass ich sage, geil, habe ich jetzt den TÜV wieder, also ich habe den TÜV immer gehabt, aber geil, darf ich jetzt wieder legal fahren. 300 Kilometer, 15 Euro, yalla, goodbye. Du kannst natürlich mit dem TÜV, ich weiss jetzt nicht, ob das in der Schweiz, wie was da an Bussen will geben, wenn man es jetzt in der Stadt will machen, aber grundsätzlich mit dem TÜV hast du kein Problem mit dem Parkieren. Also wenn ich jetzt zum Beispiel im Dorf, ich gehe jetzt vom Vergleich im Dorf aus, es hat jetzt keinen Parkplatz bei meinem Bekannten, dann kannst du einfach den TÜV irgendwo anstellen. Du kannst den TÜV irgendwo, wo das Velo einen Veloparkplatz hat oder so, einfach anstellen. YOLO, juckt niemand. Die Stadt weiss jetzt nicht, wie das in der Schweiz ist, aber du könntest auch schauen, wo es Veloparkplatz hat. Meistens hat es bei dem Veloparkplatz auch TÜV-Parkplatz. Und gerade in Zürich musst du nicht zahlen. Es ist einfach günstig. Also ich habe schon überlegt, hey, gehen wir ein bisschen zu Zürich spazieren mit dem TÜV. Ganz günstiger Parkplatz. Fertig. Versteht ihr, was ich meine? Das ist einfach... Und jetzt hast du gesehen, jeder hat ihn gegrüßt. Jeder hat ihn gegrüßt. Also wirklich. Dann noch etwas, die laufenden Kosten. Also der TÜV kostet mich im Jahr... Ich muss sagen, ganz ehrlich, ich habe nicht den Geldscheisser, aber wo die TÜV-Rechnung kam, habe ich die mit Herzenskuss gezahlt. Das sind irgendwas mit 300 Franken gewesen, oder sagen wir zwischen... wenn du eine günstige findest, sagen wir mal zwischen 250 Franken und 350 Franken würde mein TÜV kosten, sagen wir mal. Und wenn du nicht den Geldscheisser hast, dann kannst du auch die Rechnung mit Herzenskuss zahlen. Und sonst machst du 2 Raten und perfekt. Oder? Und wow, schau mal das an. Schau mal den Bodensee an. Nein, und von dem her, also es ist wirklich chillig mit dem TÜV. Warum, dass man den TÜV beruflich machen sollte. Und dann würde ich euch sagen, es wäre das gewesen mit dem Video. Ich hoffe, ihr habt alle viel Spaß gehabt. Ich muss meine Sommerhände wieder führen, das sind viel zu heiß. Und dann, ja, bis zum nächsten Mal. Euer Obscuro94. Ciao miteinander.